Jetzt schauen mer mal, der LKW is aa noch irgendwo hiegfahren. Oh, der war da hinten. Feind gesichtet! Feind getötet! Drei Kugeln hat er braucht, der feine Herr. Wo is der LKW hie? Der muss da irgendwo abbungen sei. Ach, da schau her. Feind gesichtet! War das alles? Ich sehe sie. Weg. Speichern. Niemand darf entkommen. Ich hoff einmal, es kommen nicht noch mehr Panzer. Feind in Sicht! Hab ihn getroffen! Feind gesichtet! Er ist weg! Noch einer? Das waren noch nicht alle. Oder? Keiner hat Granaten. Da is nix. Wo sind wir denn jetzt? Da hinten. Da haben wir noch einen. Sichtkontakt! Er ist tot. Fahrzeug. Werden angegriffen! In Deckung! Wie jetzt? Oh, Scheißdreck, da haben wir nicht gespeichert. Jetzt können wir dann nochmal hinten. Nehmen wir aber die MP mal mit. Feind getötet! Also nochmal, da hinten steht irgend so ein Kettenfahrzeug. Und das müssten... Sichtkontakt! Oh, ich seh nix. Das war knapp. Verbündeter in der Schuss. Wo ist denn der? Der andere lebt noch. Da ist er. Ich sehe sie. Gut, der liegt. Hat der Granaten? Ah, der hat doch welche. Schauen wir mal. Haben wir noch welche? Das schaut doch gut aus. Ich tät mal sagen, da lebt keiner mehr. Feind! Verbündeter in der Schuss. Oder doch? Jetzt brauchen wir erst einmal Erste Hilfe. Gut, geht schon wieder. Aber es war anscheinend noch nicht alles. Schauen wir mal. Gut, da waren wir. Dann gehen wir jetzt da rein. Und ich hoffe, es sind keine Panzer mehr da. Wo ich vermute, ist, dass bei der Kirche noch was drin steht. Oder vielleicht in den Hof herin. Steht da was? Nicht, oder? Pass auf, wie geht's da mit? Rechts. Der Kollege ist noch da. Halt. Erst speichern. Im Moment seh ich noch nix. Do aa net. Ja, un jetzt? Pass auf, wo waren mer denn überall? Da is der Panzer. Den hammer erledigt. Do san die Kollegen. Es muss noch a Feind umeinander rennen. Wahrscheinlich wird's wieder a Einzelner sei. Wie so oft halt. War ja in der Mission davor aa, bevor mer das Dorf eingenommen Feind gesichtet! haben. Tot. Und, war das der letzte? Feind gesichtet! Er ist weg! Zwei. Feind in Sicht! Sie. Verbündeter in der Schusslinie! Feind getötet! Hab ihn getroffen! Das war Glück, aber wir haben gewonnen. Passt. Mission erfolgreich. So, Beförderung hammer keine gekriegt. Dafür der Gregory.